Hey Leute, herzlich willkommen zur 4. Folge unserer kleinen Woanders-Probiert-Show hier. Wir haben heute was gefunden, was ziemlich neu ist. Ist ungewöhnlich für uns. Der New Shit. Normalerweise hinken wir immer den Trend hinterher. Aber geil, wir sind sehr gespannt auf dieses Produkt und fangen jetzt an mit was ganz anderem. Und zwar mit Spargel. Es ist Spargelsaison. Felix hatte heute den Auftrag, noch Spargel zu kaufen. Wir probieren jetzt nicht der Spargel, sondern es läuft darauf, was macht man auf Spargel. Richtig, Sauce Hollandaise. Hallo. Und die haben wir nämlich gefunden, fertig in einem Gläschen. Und deswegen der Spargel, und er hatte eine Aufgabe und ihm war weißer Spargel zu teuer, deswegen hat er sich für grün entschieden. Den habe ich kurz angebraten. Und jetzt probieren wir die passende Sauce Hollandaise. Das ist die Emils Biomanufaktur Hollandaise, rein pflanzlich. Obendrauf steht, wir tun nur rein, was man aus der eigenen Küche kennt. Kann man auch wohl überbacken und so? Auch schmeckt wohl auch zu Artischocke und zu Brokkoli. Und auch im Globus gefunden. Ich weiß nicht, so sieht's aus. Willst du das mal? Du hast es jetzt ein bisschen erwärmt. Ja, so wahrscheinlich. Es hat es nicht gereicht. Und es ist jetzt auch wieder abgekühlt. Deswegen sieht es eher aus wie so ein... Ja, geht trotzdem. Es ist... Irgendwie riecht es... Ich weiß nicht, ob das der Spargel ist, weil ich da Balsamico drauf gemacht habe, oder ob es die Creme... Fand ich essiglastig. Ja, ein bisschen säuerlich, aber soll es, glaube ich, auch sein, oder? Ich weiß schon nicht mehr, wie Sauce Hollandaise schmeckt. Wir probieren es doch jetzt einfach mal. Zack, los geht's. Vielleicht probieren wir es erstmal so. Ja, mein Finger. Ja, das ist für mich wie Mayo. Das ist Mayonnaise. Ich fand es im Abgang ganz schön essiglastig. Das ist ungelogen. Jetzt mal mit dem Spargel probieren. Das ist wie die Mayo. Das schmeckt nicht schlecht, aber es ist halt keine, also geschmacklich keine Hollandaise. Den Spargel finde ich geil. Habe ich gut gemacht. War jetzt nicht so. Kann man, glaube ich, auch sehr einfach selbst machen. Geschmack, wie gesagt, schmeckt wie Pommesboden-Mayo. Machen wir weiter mit dem Ding, was jetzt neu ist. Bei Rewe. Rewe hat eine Eigenmarke und Rewe hat veganen Aufschnitt rausgebracht. Vegane Wurst rausgebracht. Vegane Wurst, veganer Aufschnitt. Einmal Salami, einmal Typ Liona. So sieht's aus. Ich finde es spannend, weil die beiden sehen genauso aus wie der Aufschnitt von Edeka. Die haben ja auch so eine Eigendings. Und die Salami ist beim Edeka-Ding auch nämlich so seltsam rötlich. Ich weiß auch nicht, die Rügenwalder Mühle hat einen angenehmeren Rotton. Also das Produkt, was man da immer vergleichen muss, ist wahrscheinlich Rügenwalder Mühle. Das gibt es schon ewig lange. Seit ein paar Monaten auch in vegan dann die Salami. Und das ist halt immer super lecker. Also wir essen das sehr, sehr viel. Was man halt im klassischen Supermarkt findet. Alles andere kriegt man ja eher so in Biomärkten. Geruchsmäßig habe ich ja fast keinen Unterschied mehr. Die Salami sieht schon irgendwie eklig aus. Nicht? Ich mag den Rotton nicht. Wie ist das? Du hast jetzt das ganze Ding reingesteckt, ne? Ja. Also ich muss sagen, es ist ein bisschen fester wie die Rügenwalder Mühlen Salami. Es hat ein bisschen Nachgeschmack. Ich bin trotzdem noch eher für die Rügenwalder bei der Salami zumindest. Ich probiere jetzt vielleicht noch das andere. Aber es haut mich jetzt nicht um. Die Leona finde ich gut. Konsistenz, weil die ein bisschen dicker ist gefühlt. Auch eher so ein bisschen geschmacksneutral, aber finde ich eigentlich gut. Ich bin so schlecht im Beschreiben. Das ist sehr gut für so eine Show, ne? Also wenn es einen vehementer Preisunterschied macht, würde ich es kaufen. Die Salami, mir gefällt die Leona besser, die Salami. Ich glaube, ich stelle mir zu sehr auf so einen Salami-Geschmack ein. Kann man das? Ich finde es okay. Es ist jetzt nicht so, dass ich sage, schmeckt richtig geil, aber es ist vollkommen, ich finde es cool, dass Rewe es endlich mal macht, weil ich finde Rewe, also das heißt, hängt nach, aber diese Eigenmarke, vegan, haben die außer Milch eigentlich gar nicht, oder? Nee. Nicht so wirklich. Vielleicht doch Joghurt haben die, glaube ich. Ja. Also es ist kein großer Wurf, aber es ist gut, dass der nächste große Player damit einsteigt. Und es ist halt voll cool, dass es auf Kartoffeln- und Erbsenbasis ist. Ist immer mehr. Ist ein bisschen geschönt oder ist da wirklich auch Kartoffeln? 8% Kartoffelprotein und 7% Erbsenprotein. Das meiste besteht aus Wasser. Aber es ist kein... Es klingt natürlich gut vorne drauf. Es ist aber kein Soja und so drin. Hier ist Soja drin. Okay, aber in dem... Bei der Salami nicht. Und warum jetzt Nutri-Score 10? Jetzt müssen wir wissen, was der Nutri-Score nochmal alles beinhaltet. Ja, aber wenn wir nichts dazu sagen können, dann macht es ja auch keinen Sinn. Nee. Nächstes Produkt. Was nehmen wir? Sucht ihr was aus?
Oh, jetzt kommt nämlich Felix. Jetzt kommt Felix heißer Scheiß. Der Mann, ich esse so wenig Zucker momentan, haut sich jetzt eine ganze Kanne. Sugar. So, wir hatten letztens den Watermelon von Ehrmann. Watermelon Sugar. Ach stimmt, Ehrmann war auch Pudding. Wir können das jetzt mal vergleichen mit dem. Also der wurde sehr gelobt. Ich habe online sehr viele Leute finden den extrem also lecker. Dr. Oetker sollte das jetzt auch hinbekommen. Ha? Hat eine schöne gelbe Konsistenz. Sind schöne schwarze Flecken drin. Das klingt und sieht nach extra Portion brauchen Vanille. Löffel. Oh Gott. Jetzt Explosion im Kopf. Ich sehe es richtig. Nee, es erinnert mich an Monte. Ist er etwa nicht Es erinnert mich an Monte. Ja, Doch, es ist lecker. Es erinnert mich komplett. Es schmeckt. Ich weiß nicht, wie es dir geht, aber es schmeckt nach Monte. Obwohl es eine ganz andere Sorte ist und eine ganz andere. Du wirst wahrscheinlich jetzt sagen. Nee, schmeckt wirklich. Also, ich weiß nicht, ob ich gesagt hätte, wenn. Du siehst, aber doch, Zott Monte, das ist dieses Schoko und dieses kleine Ding. Diese kleinen Dinger, die immer mit diesem Haselnuss. Nee, und das schmeckt so. Also richtig lecker. Ganz ehrlich, wenn ich die Farbe nicht sehen würde, würde ich denken, das wäre ein dunkler Pudding eher. Ich schmecke jetzt da nicht unbedingt die Vanille. Für mich hätte es was Haselnussmäßiges gehabt, ganz ehrlich. Und die Konsistenz ist richtig gut. Ja, das kann man machen. Okay, noch einen. Brauner Zucker an zweiter Stelle. Das, was man braucht. Kokosnussöl. So, next one. Jo, komm, ciao. Wir sind schon wieder bei Rewe. Oh, stimmt, jetzt Eigenmarke. Das habe ich bei meinem letzten Rewe-Einkauf entdeckt. Und wir wandern mit Nutri-Score nach unten. Und zwar wollte ich mir eigentlich von, wie heißt die Eismarke? Magnum. Magnum? Mhm. Also bitte. Das vegane Eis kaufen. Aber dann habe ich doch gesehen, Rewe hat auch veganes Eis. Guck mal, durchsichtige, hätte ich jetzt nicht erwartet. Durchsichtig. Guck mal, es sind 2 Mandel drin und 2 Classic. Sogar viel. Jeder, Das ist gut, weil in den Magnum-Packungen sind 3 immer drin. Das ist immer blöd. Wenn man zu zweit ist, dann ist es. Und hier steht sogar extra überall auf der Verpackung vegan. Das ist für alle, die es bis dahin noch nicht gemerkt haben, jetzt weiß man es. Und weil ich ja am Abnehmen bin, teilen wir uns jeweils jetzt das Ding mal. Hat nämlich genug Kalorien. Sieht gut aus. Haben wir ein Messer? Wir haben ein Messer, ja. Ich habe auch noch ein anderes. Ich habe noch das hier. Watermelon Sugar. Oi. Okay. Geil, was willst du? Ist egal. Ist mir egal. Ich nehme das Stück Schokolade hier unten. Ich nehme das hier. Da kann ich in den Stiel. Und? Das kann man gut essen. Das schmeckt vanillig. Ich finde, die Schicht ist relativ dick. Den muss ich mal ohne Schokolade essen. Ich finde es auch gut. Ich glaube, er ist definitiv lecker. Für den Preis ist es auch 1 Euro günstiger als das Magnum-Eis. Da ist eins mehr drin. Da ist eins mit drin. Der einzige Unterschied, das Magnum-Eis ist cremiger. Aber das ist nur so ein kleiner Unterschied. Und ich muss die kalorienmäßig noch mal vergleichen. Es schmeckt jetzt auch nicht so überaus künstlich, das Vanilleeis. Nee, ich finde zum Beispiel auch besser als damals vom Lidl die Eis am Stiel. Obwohl die auch angepasst haben mittlerweile. Aber wisst ihr, warum er es leckerer fand? Also das jetzt leckerer und die vom Lidl nicht so. Die Lidl-Eisdinger waren nämlich auf Kokosbasis. Und das war natürlich nicht so zuckrig wie das hier. Ne? Ja. Apropos Zucker. Einen haben wir noch. Durch den Kegel zu laufen. Charlie Guck natürlich ist immer mal. für uns. Go Websy. Wer liebt nicht Apfelringe? Sorry. Ja, wer liebt nicht Apfelringe? Aber die liegen auch direkt neben den Apfelringen und neben den Pfirsichringen. Aber das ist natürlich wieder eine ganz andere Konsistenz. Und wenn du durch diese ganze Abteilung gehst, sind nur die sauren Sachen sind vegan. Das ist alles sauer. Was ist so schwer daran, richtige Apfelringe, richtige Pfirsichringe zu machen mit dieser Konsistenz? Vielleicht geht es einfach noch nicht ohne Gelatine in dem Fall. Aber es gibt nur diese etwas härteren, sauren Dinge. Es gibt nicht diese normalen Apfelringe. Und das hast du jetzt erfüllt an der Packung, dass die natürlich. ganz anders Ja, sind. hab ich. It's the golden delicious, keine Ahnung, wie man es ausspricht. The Granny Smith mit dem Geschmack nach. Okay, ich will das hier. Die meinen sogar, dass man verschiedene Apfelsorten daraus schmeckt, oder was? Der schmeckt wirklich wie die Apfelringe. Also geschmacklich schmecken die wie die
Und die Apfelringe und die Pfirsichringe. Und die Pfirsichringe sind meistens ein bisschen weniger sauer. Ich hätte gern Pfirsichringe. Ich find's geil. Okay, die meinen wohl hier auch, dass der grüne am sauersten ist. Also nach diesem Bild, was der Apfel da macht. Das interpretierst du. Und hier, die Nein, sind guck mal, gar nicht sauer. Nein, aber der Apfel... Guck mal, der grüne Apfel, der macht schon irgendwie... Ja, und was sagt dir der rote? Ist super lustig und der gelbe ist... Ja, gelb und rot geben sich nicht viel, aber der grüne fällt doch schon irgendwie ganz schön ab mit Für seinem mich Blick. schmecken die alle gleich. Endlich mal was auch wirklich sauer ist. Geil, die Konsistenz ist so wie bei vielen veganen Gummibärchen. Ein bisschen zäh. Obwohl, es gibt da draußen ja Leute, die wollen sehr, sehr sauer. Ich weiß nicht, ob das sauer genug ist. Aber es ist schon sauer. Und ich mag auch die Konsistenz ist nicht, ist gar nicht so schlimm zäh, dass dir alles an den Zähnen hängen bleibt. Isst du den noch? Kann man mal machen. Wenn man nicht gerade am Abnehmen ist. Und die Abnehmerin dabei unterstützen möchte. Deswegen kriegst du auch schnell wieder weg. Jetzt lass mich doch mal die Inhaltsliste lesen, du Arsch. Okay, was ist Ihr Favorite? Der, dann das. Nee, das so, das und dann das. Was ist deins? Ich glaube tatsächlich, Nein. Sind wir uns einig? ich bin bei dem, aber ich glaube, ich finde Eis immer noch besser als sowas. Das hat mich wirklich gar nicht überzeugt. Das ist raus. Naja, man kann es noch einfach überbacken. Aber es hat so scheiß viel Kalorien, das ist du. Was sind eure Top-Favorites? Was wollt ihr ausprobieren? Auf was seid ihr gespannt? Kauft ihr den mal? Schreibt's in die Kommentare. Das ist wirklich eine gute Sache, dass Rewe das jetzt Es auch macht. ist eine gute Sache. So, wir sind nächste Auch Woche. mit dem Eis, muss ich wirklich sagen. Wir sind nächste Woche wieder für euch da in der 5. Folge und gucken mal, was wir da so Spannendes finden. Mach mal so eine gesunde Folge, die gesundesten gesund? vegan. Abonniert den Kanal und dann sehen wir uns. Lasst es euch schmecken. Ciao. Nur nicht mit der so Hollandaise von Emily's. Emilys. Emils. Emil. Außer ihr steht auf Mayonnaise. Dann kauft's euch. Ciao. Und da genau, Nachgeschmack frech ist dann mir noch zu krass. mehr Scheiben. Meins. Du hast gesagt, dass du vom gemeinsamen Geld bezahlt. Heute auch noch. Ist noch Erdbeerzeit? Es ist noch gar nicht Erdbeerzeit. Das Ah, kommt jetzt gar erst nicht? richtig. Echt? Natürlich, es ist Ah, mit Mai, der- Anfang Mai. Ah, dann wird der Spargel auch günstiger, oder? Was? Mann! Achso, ich hab gedacht, ich hätte mich voll gemacht. Hilfe. Ich brauche ein Tuch.